Ja, jetzt haben wir wieder da erinnert. Verlassen Sie das Gebäude. Ja, und wie sollen wir das verlassen? So, jetzt haben wir wieder da rummert, wo wir vorher waren. Ach so, vielleicht gradaus? Oder? Moment einmal, Alter. Das war ja knapp. Und die kommen da rein. Also da drinnen im Luftschacht sind wir nicht ganz so sicher. Aber scheinbar müssen wir da außi. Oder? War da einer? Ja, da war einer. Und Speicherpunkt erreicht, ganz gut. Es macht's auf jeden Fall spannender, wenn man so Speicherpunkte hat und man nicht überall speichern kann, also von selber aus. Hat alles seine Vor- und Nachteile. Wo warst du? Wir hatten eine Meldung. Hier ist irgendjemand. Hast du was gesehen? Hey! Was war das? Ja, hier ist jemand, und zwar ich. Und ich bin auf dem Weg nach draußen. Wo ist der hin? So, da werden wir wahrscheinlich jetzt rundum kommen. Du gehörst mir! Mist! Du willst noch mehr? Ich habe noch mehr! Was zur Hölle? Genau zwischen die Augen, du Dreckskerl! Hast du ihn erwischt? Ich glaub nicht. Mach dir das mal! So, Muni. Hat denn der noch Westen, oder? Okay, also da sind wir schon mal weggert. Granaten, immer gut. Von der haben wir noch zwei Kugeln. Und da haben wir einen Fahrstuhl. Ich hoffe mal, dass er nicht nach oben fährt. Natürlich nicht. Er fährt nach unten. Siehst du das auch? Da ist er! Alles okay? So, stillgestanden. Hey, Moment einmal. Wir wollten eigentlich abwärts. Einer ist nach unten. So, verschwind einmal. Ach so, da haben wir wieder einen kleinen Bug. Okay, es geht da raus und es geht da raus. Der Kompass zeigt nix so. Also gehen wir mal da um. Speicherpunkt. Jetzt sind wir in einem Labor. Ich glaube, ich habe was gehört. Dich zerreiße ich in der Luft! So, der ist zusammengefallen. Dich mache ich nieder! Ach, wir san gleich kaputt. Du bist so gut wie erledigt. Dir werde ich den Hintern versohlen. Au. Ja, also die treffen ja wieder nicht schlecht. Das heißt, wir brauchen mehr Vorsicht. Was war das? So, Kopfschuss. Was ist denn hier los? In dem Herd? Du bist am Ende! Ich zerreiße dich! Ja, war schon ein bissel eleganter. Und da hätten wir ja Treppen. Da steckst du also. Du bist erledigt, Mann! Wie gefällt dir das? Okay. Da is keiner, da is auch keiner. Also die treffen unglaublich. Hab ich schon mal erwähnt. Ah, unterm Laufen. Jetzt hoff ich doch zumindest, es kommt keiner mehr. Denn wir sind schon leicht lädiert. Doyle, diese Dinger sind verdammt groß. Was ist das? Ich habe Gerüchte gehört. Die Söldner nennen sie Fettsäcke. Hüten Sie sich vor denen. Die sind schwer bewaffnet. Das habe ich auch schon gemerkt. Ach so, jetzt haben wir schon mit schwer bewaffneten Trigenen zum tun. So, wie schaut's denn eigentlich aus mit einem Medikit? Wir hätten wieder eins nötig. Schnappt ihn! Der Drecksack. Keine Bewegung! Ah! Naja, das war ja wieder super. Noch einer da? Keiner? So, da sind wir gekommen. Und dann schleichen wir mal weiter. Also wir müssen immer noch das Gebäude verlassen. Vielleicht halten wir noch ein bissel Ausschau, vielleicht finden wir noch irgendwie ein Medikit. Ach so, da is zu. Müssen wir denn dann woanders hin? Wie kommen wir denn eigentlich da auf? Ach, da drüben. Ach so, da geht's weiter. Sehr gut. Hey, was war das? Du bist erledigt, Mann! Räuchert ihn aus! Ich komme, um dich zu holen! Die wissen schon, dass wir wieder da sind. Das ist ja super. Was ist denn hier los? So, wir übernehmen. Und ballern uns einmal den Weg frei. Au! Da war einer von den Großen und die haben alle Raketenwerfer. Ja, das wird ja fein, wenn die Raketenwerfer haben. Hä? So, stillgestanden. Dich mache ich eigenhändig fertig. Wo ist er zur Hölle? Du hast keine Chance gegen mich! Der sollt lieber davonschießen, net auf mich. Er ist weg. Oh, oh, ich glaub, das war ein Fehler.